Willkommen zu der Stellplatzbewertung. Genau. Wir sind da am Stellplatz in, wie heisst's? Trochtelfingen. Trochtelfingen. Ich wollte immer Tochtelfinger sagen, aber ich kann das nicht. Du kannst das. Trochtelfingen. Es ist ein bisschen ausserhalb vom Dörfli. Es ist so ein Altstädtli, wirklich uherzig. Ihr seht dann auch noch Bilder dazu. Es ist ein riesiger Stellplatz, es hat wirklich sehr gut Platz. Es hat gratis Strom. Also fast gratis. Man muss dazu sagen, Ja, gut, die Übernachtung kostet 3 € und die 3 € kann man aber nicht am Platz zahlen, sondern die muss man im Rathaus, am Rathausplatz Nummer 9 muss man das zahlen. Aber 3 € ist ja wirklich super günstig und eben quasi mit Strom und eigentlich Entsorgung. Entsorgung zahlt man nicht extra, nur das Wasser ist, glaube ich, extra. Wäre extra, ja. Ich weiss jetzt allerdings nicht genau, wie viel. Ich glaube, nur 1 € oder so für irgendwie 80 Liter. Also das ist auch super günstig. Ja. Und das Rathaus ist auch nicht weit entfernt. Also man kann da vorne, vielleicht 5 Minuten, nicht einmal, 3 bis 5 Minuten laufen. Dann ist man mitten im Altstädtli. Das Rathaus ist gerade dort und es ist wirklich alles uherzig mit Pflasterstein und ja, einfach sehr idyllisch. Genau, also die Lage ist super. Man ist ein bisschen ausserhalb. Es hat einen Edeka, circa 200 Meter entfernt. Also man kann gerade den Kühlschrank Posten. auffüllen. Und eben in der Altstadt hat man etwa vielleicht 5 Minuten zu Fuß. Und dann es hat sind wir dort sehr ein feines Kaffeekonditorei Hinner. Also sehr zu empfehlen. Hinner? Hinner? Hanner. Hanner. Wir tun es euch Ihr mit dem seht die Bildchen noch Bildchen. einblenden. Dort müsst ihr rein, dort gibt's also ein riesen Stück Torte für irgendwie 2,30 € oder so. Nicht, dass wir jetzt Torte haben wir keine gehabt, aber Nein, sie nicht. haben mega fein ausgesehen. Dann fehlt eigentlich nur noch eins, und zwar die Stellplatz- Bewertung. Bewertung. Ich gebe 5 von 6 Sternchen. Du? Ich würde das auch sagen, 5 von 6, ja. Also sehr empfehlenswert, wenn ihr hier in der Gegend sind und nicht wisst, wo hin, kommt hier hin. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal, wenn's wieder heisst: Svefa on Tour.